Hi, ich bin Valerie und willkommen zu Kaminfeuer und Kürbispastete, meine Harry Potter Serie, die euch gemütlich durch den November bringt. Und heute stelle ich euch meine kleine Pin Collection vor. Viele meiner kleinen Pins habe ich aus Subscription Boxes, also aus Boxen, die man sich bestellen lassen kann, und da sind verschiedene Harry Potter Sachen drin. Und genau, richtig. Deswegen hier zeige ich euch mal meinen kleinen Schnatz. Der hat sogar eine kleine Funktion, den kann man hier sogar aufschieben, und er enthält den Stein der Auferstehung. Für viele, die wissen, das dritte Item der Heiligtümer des Todes. Er ist doppelt gepinnt und ja, sieht auf Schals und Mänteln ganz wunderbar aus. Dieses wunderbare Stück, für alle, die es wissen, das ist das Becken der Erinnerungen in Dumbledores Büro. Man sieht hier einmal Dumbledores Zauberstab und er lässt sich sogar drehen. Habe ich ein ganz besonderes, das wurde sogar in einer Box geliefert, und zwar haben wir hier einmal dieses schöne Schmuckstück hier. Darauf steht Together they make one Master of the Death. Für viele, die das wissen, schreibt es mir in die Kommentare. Und zwar haben wir hier dieses gute Stück. Einmal ein Doppelpin, sehr schön foliert. Guckt euch mal wieder an, der glänzt. Genau, Stein der Auferstehung. Außenrum haben wir einmal den Umhang der Unsichtbarkeit und einmal den Elderstab in der Mitte. Dann haben wir noch etwas ganz Besonderes, und das ist tatsächlich auch schon mein letztes Item. Das ist aber was ganz Besonderes, weil das sind ganz, ganz viele Pins. Und zwar habe ich hier einmal eine ganze Sammlung. Und das sind 2, 4, 6, 8, 10, 12 Pins. Und die sehen einfach auf diesem schönen, wie nennt man das? Aufhänger, Banner, einfach wunderbar aus. Tatsächlich auch super zum Präsentieren. Und die sehen ganz toll aus. Ich zeige sie euch alle mal. Schreibt mir gerne in die Kommentare, welcher von magischen Tierwesen Pin euer Favorit ist. Und falls euch das Video gefallen hat, lasst ein kleines Herzchen da und folgt mir für mehr magische Momente. Bye!